It's raining. Nein, die sind hier, die Kinder, die stehen. Irgendwie geht das nicht. Ein bisschen Schutz haben wir ja. Geht's schon aus? Du wirst. Immer Shani. daneben. Geht's der Shani? Eh gut? Au! Hä? Geht's dir gut? Ja. Ich bin insgesamt irgendwie ein bisschen ausgerüstet. Gehen wir weiter? Hätte man zu Regenjacken mitgenommen. Ich hab Durst.